Also Nightside ist gut, also Fraps nimmt auch bei mir, aber Audacity. Ja, bei mir auch. Ich will jetzt nicht Audacity hier im Vordergrund so. Nicht, dass sie wieder wie vorher. Können wir noch einmal Audacity sagen? Audacity, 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 hä? Was? Audacity, Y. Audacity. Ja, Doni. Ich nehm mit. Ah, fuck. Oh, hier liegt immer noch mal noch Zeug von mir. Hat irgendjemand Holztreppen aufgenommen? Nö. Nö. Ili. Alter, das ist dein Haus. Lass dir mal exekutieren. Okay. Was ist es, dein Haus da oben? Beleidigst du gerade mein Haus? Nee, ich frage ja bloß, ob es deins ist. Und der lacht sich gleich ins Fäustchen, weil es so hässlich ist. Ich frag doch bloß. Ich hab nicht gesagt, dass es hässlich ist. Ja, doch hinter dir. Alter, was willst du? Also ich hätt schon einen Bogen, aber ich hab keine Pfeile. Ich hab einen Bogen, aber keine Pfeile. Sonst würd ich dir jetzt hinterher schießen. Leute, trotzdem. Mega scheiße aus. Verdammt. So. Oh, fuck! Da springt mich eine Spinne an. Eine Spinne? Spinne. Da springt mich eine Spinne an, nicht? Einfach so springt mich da eine Spinne an. Eine scheiß Spinne. Schreib mich da raus. Gucken wir mal so, was Toni gebaut hat. Ein Riesenhaus. Guck mal, Toni hat schon eine eigene Kiste. Erstmal, aha, aha. Das ist meine Kiste. Ja, man kann rückwärts sprinten. Echt? Ja. Oder? Geil. Nee. Aber kein Scheiß. Ja, irgendwie kam mir das grad so vor. Wär aber cool gewesen. STRG sprinten. Mit STRG kannst du sprinten. Ist mir schon klar. Ja, ja. Deswegen hab ich ja gedacht, man kann's jetzt rückwärts auch. Was wollte ich denn? Ich wollte. Nochmal von diesen Bäumen fahren. Oh, falsch. Wie lange nehmen wir denn auf? Keine Ahnung. Ja, ich kann noch so eine halbe Stunde oder so. Na, okay, dann nehmen wir so lange auf, bis Toni gehen muss. Ja. Am Anfang waren wir voll laut und alles und jetzt. Ja, weil man sich halt auch einfach ein bissel, ja, nicht konzentrieren mag ich jetzt nicht sagen, aber. Ich kann auch dafür sorgen, dass es wieder laut wird. Ich kann. Nein, nein. Okay, dann lass ich's. Vielen Dank. Pipapo. So. Tschu, tschu, tschu. Okay, wir brauchen unbedingt noch eine Truhe, eine zweite. Ja, Toni hat ja schon eine. Die gehört jetzt uns, alles, was da drin ist. Okay. Toni ist ja ein Verräter. Was? Einfach alles über Toni raushauen. Ili, siehst du das genauso? Nee. Schau mich an. Schwör. Ich schwör. Ich schwör. Okay. Schwör. Wow, Simon, du hast den Eingang zu Kilis Mine echt viel schöner gemacht. Einfach in die Länge ziehen. Aber schon wie hässlich. Ja, nee. Dann noch eine Kartoschka. Kartoschka. So. So viel zu tun und, oh, ich könnte gleich noch Zäune machen. Hops, hops, hops. Wo ist denn das ganze Holz hin? Fragezeichen. Ich hab kein Holz von euch genommen. Boah, Simon verbraucht. Okay, ich farm noch mal. Okay, ich verbrauch einfach das ganze Birkenholz, okay? Gut. Kannst du tun. Aber ich hab auch. Ach so. Schnell, bevor Kili es wegnimmt. Was? So, da Stöcke und Eins muss man Minecraft lassen, dafür, dass es schon so lang draußen ist, ist es echt super, dass immer wieder neue Sachen rauskommen. Weil sonst wär's halt schon irgendwie ein bisschen langweilig nach einer Zeit. Jetzt auf jeden Fall, vor allem es hieß ja damals, das war ja Riesentrubel um 1.0, Minecraft 1.0, wo ja der Minecon in Paris war, oder weiß Gott wo. Nee, nicht in Paris. Paris? Nee. Nee, Paris nicht, das wär zu, ne. Nee, nee, Las Vegas? Nee. Keine Ahnung. Die Minecon war halt, und da hieß es ja dann irgendwie, ich weiß nicht, ob das tatsächlich auch von den Entwicklern so kam oder nur das als Gerücht. Ja, jetzt kommt die 1.0 und dann ist erstmal fertig. Aber so dann ziemlich schnell hieß es dann, nee, nee, wir bringen noch weitere Updates raus. Und wenn ich mir jetzt so vorstelle, was damals die 1.0 beinhaltet hat, da ist jetzt viel. Ja, ich finde auch grad so mit Pferden und so, finde ich das deutlich besser. Das Pferdeding hab ich echt richtig cool eigentlich gefunden, weil zwei, drei, vier. Ja, vor allem dieses Züchten jetzt auch ein bisschen implementiert, so aus Pferden und Esel kannst du ein Maultier machen und das kann dann halt mehr Sachen tragen oder sowas, was weiß ich, wie das Ja, ja. Das finde ich auch richtig gut. Da kannst du so Truhen an die Seite dran tun oder so. Soweit ich weiß. Ah, nur soweit Toni weiß. Ja, das heißt nix. Wir wissen, Toni weiß nix. Ja. Nee, aber das hab ich auch gehört. Irgendwo im Hintergrund. Ja, du bist ja blöd. Ja. Ja, ich hab viel zu viele Zäune gemacht. Ja, dann gib mir, ich kann brauchen. Weg, meine. Gib mir, ich brauch auch. Lieber verbrennen. Ja, okay, entscheide dich richtig, Kili. Da liegen Zäune. Über ein Stack. Fick dich. Ja, der liegt hier. Jeder, der wo sich holt, kriegt ihn. Da kommt er gleich angeschissen, der Depp. Komm schon, Simon, hier liegen sie. Nimm sie doch. Nein! Ja, hier, warte. Ja, ich geb sie. Bleib weg von mir. Warte, ich muss hier das freimachen. So, jetzt. Sie kotzt dich an. Oh ja. Oh ja. Vor meinen Augen ist grad so ein scheiß Creeper gespawnt. Warte, ich hab noch mehr. Aua! Was? Wie sich Simon freut. Aber dafür bringst du mir jetzt so ein Tor, was ich da dann reinbauen kann. Wenn ich dir das bringen soll, warum laufst du dann hin? Ich hol Wasser. Ach so. Tor willst du? Zauntor? Ja. Ich weiß natürlich, wie das geht, auf Anhieb. Oh, Simon. Weißt du echt? Ja, ich weiß es echt. Weil du hast Ja, gut. Ich glaube, ich muss da außenrum noch mal eine Reihe von Erde wegbauen. So. Alter Junge. Gehen unendliche Brunnen noch eigentlich? Ja, ja. Ich muss hier weg. Oh, Jesus. Viecher. Okay. Toll. Wunderschön. So. Rauscht halt noch mehr. Was, wo? Naja. Ich. Verdammt. So. Egal. Oh. Was ich eigentlich auch ganz geil find, ist, dass du jetzt mit den Filteroptionen eigentlich so voll den kranken Look aus Minecraft machen kannst. Zum Beispiel so ein alter Fernseher. Den alten Fernseher find ich echt geil, aber so Zeug wie auf dem Kopf find ich ein bisschen, oh, wenn's so spielst, ja. Damit spielst du ja nicht. Ja, wie Aber ich weiß. Du weißt gar nichts. Lol. Oh. Ah! Dachte einmal, weiß ich was, aber dann wohl nicht. Na, scheiße. Na, dumm gelaufen, wa? Denk ich mir auch immer. Oh. LOL! Und was hast du jetzt weggefetzt? Die ganzen Truhen. Nein. Nein, oh, okay, ich bin Spaß. Was? Wieso ich? Was? Wieso ich? Zum Glück hab ich's Eisen im Inventar. Was? Hast du das Eisen im Inventar? Ja. Wie gesagt, irgendwann passt du nicht auf. Dann hab ich mir's gesnackt. Du bist so ein Wichser. Ich brauch was zu essen, verdammt. Ich ess gleich einfach die Karotte und so. Nee, Kili, ich hab was für dich. Dann schmeiß runter. Nein, Kili, davor kommst zu mir. Weil Karotten sind ja auch nicht so häufig. Scheiß rotten Fläsche. Alter, willst du mich verarschen? Und ich hab's gesehen. Meine ganzen Level. Nein, Toni. Ich komm jetzt mit meinem Toni Unterkunft. Hallo, Toni. Nein. Lol. Raus. Das ist ein Skelett. Raus. Ja, aber Kili hat mein Schwert geklaut. Ja. Keiner kommt rein. Okay, kannst rein. Ich gewähre dir Asyl. Asyl. Gut, dann halt nicht. Ja. Toll. Was machst du da hinten? Hallo, Toni. Guck mal, Gastro. Nein! Oh. Finish him. Komm, Kili. Nein, Toni, Hilfe. LOL. Ah, Hilfe. Ja, Kili, stirb, stirb. Ey, ihr stört den Nachbarschaftsfrieden. Arschlöcher. Kann ich gar nicht haben. Ich lebe jetzt hier. Scheiß Asylanten, ey. Ja, du. Scheiße, das hab ich wohl nicht so gesagt. Scheiß Asylanten. Aber das war so ein Ausgerutscht. Das war jetzt. Toni klickt sich grad immer. Das war jetzt echt nicht beabsichtigt. Ja. Scheiße. Warum ist verdammt so dunkel, Mann? Ich hab doch Brightness voll hoch. Fackeln mitnehmen und ich brauch noch eine Axt. A Hack brauch ich noch. Alter, ich hock grad irgendwie voll verkrüppelt da. Ah. So, jetzt. Nee. Was, ich bin der Einzige, der wo was fürs Gemeinwohl tut. Ihr seid bloß da mit eurem scheiß Haus beschäftigt. Ich bin der Einzige, der wo sich mal im Feld. Okay, es sind bloß meine Felder, so. Könnt ihr euch eigene Felder irgendwo machen. Ich bin gleich wieder tot. Ich seh's schon. Müsst ihr ja lachen. Ich hab bloß noch zwei Herzen. Grab dir einen Keller. Was machst du da? Grab dir einen Keller. Raus!